Mamsell Pauline, die ist so jung, und was sie will, das weiß man nicht, aber sie sagt mit allem Schwung, was sie nicht will, das bricht sie nicht. Sie ist schon schuldig und so lebt, kann sich benehmen, wie lebt. Sie ist schon schuldig und so lebt, kann sich benehmen, wie lebt. Micheling ist Professor, sie gibt fürs Pauline erleben. Sie ist diskret und so britisch, versteht nix und sie ist so stiff. Und die Affäre so kompliziert, weiß selber nicht, wie's anführt. Und die Affäre so kompliziert, weiß selber nicht, wie's anführt. John, miss? 1 minute. It's ready. A pin, please. Again? Oh, then you wish my lover to pick his finger? Oh, Miss Pauline, shut it. Au. Und, Pauline, bist du so weit? Ja, wenn Miss fertig ist mit den Nudeln und Kofferei, ich glaube, sie will mich schätzen, gell, meine Verlobte. Ich bin mit nicht der Repetite das Port de Mure mit Glasscherven. Glasscherven, so etwas hat man doch nicht. Aber lass mir das. Ja, Mama, ça in der Miss Chichi, c'est soll bleiben für die Zeremonie. Ich würde so gerne une Fiancée vorstellen. Miss Schilling, Sie können bleiben für unsere Soiree. Tanzen. What? Ich hab gesagt, Sie können bleiben für unsere Soiree. Tanzen. What does that mean? Yes, Mama, wish you to say if you really cannot stay to our soirée. Oh no, I cannot regret it. But my mother is poorly, and I promised to spend this evening with her. Oh, sorry, Miss Schilling, sorry. Ja. Es hätte gewährt, mir das alles zu sagen. Ich verstehe kein einziges Wort. Was hat sie gesagt? Sie sagt, sie betur, aber sie müssen ihre Mama, die krank ist. Oh, your mama malade? Oh yes, sorry, and I'm very anxious about her. At her age, at least this illness can become serious. Yes. Und mit dem sagen unsere Jungen, sie schlichter Englisch zu reden als Elsässisch. Eben, merci. So, are you ready, Miss? Yes, you are quite lovely, so. Oh, thank you, Mama. Sie sei chic. Ja. Oh yes, very cheap. Please, will you ask your mother if I may go? Yes. Was hat sie denn ganz mit ihrem Mekko? Sie freut nur, ob sie Abschied nehmen. Ja, wie sie will. Sarah aber nur, sie soll nicht so spät zurückkommen, denn morgen müsst dich begleiten für deine Musikstunde beim Professor Solemillo. Yes, you can. Mama only begs you to come early tomorrow to take me to my singing lesson to Mr. Solemillo. Yes, with pleasure. Yes, you can go, may go. Siehst, so schwer ist es auch nicht, ha? Goodbye, Miss. Goodbye, Madame. Goodbye. Was hat sie denn ganz mit ihrem blöden Bein? Oh, Chérie, wie fühlst du dich? Bald bist du Frau de Waldner. Es ist mir egal. Was? Es ist dir egal? Ja, weißt du nicht, warum du heiratest? Ja, es ist doch morgen wie die meisten Leute machen. Es ist die Tradition. Ja, zuerst ein Nurse, dann noch eine Gouvernante und jetzt ein Mann
Aber gerade eine Dame de Compagnie aber als Mann, de no ist ein Homme de Compagnie. Oh, shocking! In der Hochzeit steckt doch noch anders drunter. Mütterschaft zum Beispiel. Die Modernität? Ja, was hat der Mann da drinnen verloren? Oh je, was ein Mann da drinnen verloren hat, aber nein. Also nein, kann man nur. Ja, geht's nicht viel Mamsellen, wo alleine Kinder haben und gerade so viel gerodene Frauen, wo mit ihrem Mann keine Kinder haben? Das ist fassungslos. Ja, gefällt dich der Herr de Waldner nicht? Ja, maar met der oder ein ander. Der ideale Mann kann ich doch nicht heiraten. Warum? Ja, du das nicht dulden. Mama, mein idealer Mann ist schöner, wo in den Mädel gefällt. Wie zum Beispiel der Herr, wo wir der Sommer in der Ferien angetroffen haben. Der Herr Juan Casanova. Schrecklich! Ein Mann, wo nicht einmal weiß, wie viel Mätresse er schon gehabt hat. Oh, wie redest du? Wo hast du das Wort Maîtresse kennenlernen? Maman, in der Histoire de France, de Henri IV, de Louis XIV oder de François Ier. Steck's auf! Ein anständiges Mädel lässt nicht Histoire de France. Maman, Chins sind 3 Mätresse für ihn gestorben. Für den Louis XIV? Nee, von der Herr Juan Casanova. Eine mit einem Revolverschuss, 2 vergiftet und 3 ist ins Wasser. Trotzdem sind ihm alle Frauen noch gerannt. Pauline! Ein anständiges Mädel redet nicht so. Mama. Ja, was findest du an dem Casanova? Alle Frauen schlichen immer rum, für ein schönes Präzel zu sehen. Und sicher denke ich, so ein Mann, das ich mir gern anschaffen. Weil dem weiß ich immer noch nicht, warum er dir gefallen hat. Ja, es ist wie mit allem. Warum verlangen wir eine Sache? Weil es dann der auch verlangen. Und was macht zum Beispiel der von der Aktion in der Bourse? Das ist Offre und Demande. Wie mehr Demande ist, wie wertvoller ist die Marchandise. So ein Mann hier rote ist doppelt breit. Zuerst, weil es eine Challenge ist und zweitens, wie alle andere Frauen von Eifersucht davon verstecken. Das ist Inbildung und kein Leben. Das ist lieb, wenn man es haben kann. Ich hab nicht gefischt und dann der Riebe kommen nicht. Ich stehe ohne Wächter. Lehrst du das auf der Universität? Das ist die junge Generation. Maman, der Waldner ne casse pas une patte à un canard. Nicht einmal kriegst die Frau, hat sich das Leben genommen für ihn. Mama, du bist noch zu jung, für das zu verstehen. Sieht mal so aus. Was will? Ich will ja nur mit dein Glück. Und ich bin sicher, dass der Herr de Waldner und du ein schönes Pärchen bilden. Es ist nicht viel Zweifel dran, aber nach Scheidung gibt es immer noch eine andere Chance. Meine Tochter ist gut eingestellt fürs Heiraten. Bonjour, liebe Schwiegermütter. Bonjour, liebes Pauline. Achtung, ich stopf. Ah ja, ist zu spät, ich hab's gemerkt. So ist, wenn man den oben anrührt und nicht zu früh. Also, probieren wir's noch einmal, aber freihändisch. Bonjour, Pauline. Und, Schwiegermütter, müsst ihr betteln? Ganz und gar nicht. Bonjour, liebe Schwiegermütter. Komisch. Da hinten kriegst du zuerst das Dessert und nachher den Plat principal. Und bei mir kann man die Hand nehmen, ich bin kein Stacheldraht. Ah, apropos,
Ich habe erfahren, Kerisch ist nicht frei, so wie vorgeplant. Darum ist die Hochzeit 2. Frühjahr. Also ist gut so, weißt du, pardon, wie soll ich gerade eben sagen, meine Blumenhändler, ihre Fiançailles dauern ja eine Ewigkeit. Machen Sie es glücklich? Wer so? Meine Tochter, wer sonst? Ja, natürlich mache ich sie glücklich. Pauline, ja, ich mache dich glücklich. Ja, und wenn nicht, gibt es immer noch Scheidung. Scheidung? Ja, ich finde es schick. Ich wäre lieber eine geschiedene Frau als eine Witfrau. Ah ja, das ist nicht unrecht, ich bin mit darin verstanden. Aber so weit sind wir noch nicht, Gott sei Dank. Der Herr de Waldner ist ein seriöser und sorgfältiger Mann. Seriös, sogar zu seriös. Aber wie jeder Mann hat er sicher schon einmal eine Aventur gehabt, nicht wahr? Ich? Noch nicht? Nicht bringst du Schätzele? Nein, wieso es interessiert mich nicht. Ich freue mich, was diese der Männerin bringt. Oh nee. In meinem Leben, Madame la Baronne, habe ich nur eine Frau geliebt. Ah, das ist mir doch gesehen. Und das ist meine Lebmama gewesen. Mütter lebt, das ist schon schön, herzlich und rein. Meine Seele ist rein wie die von der Jeanne vor dem Cochon. Wie redet sie? Ja, was denken ihr denn? Der Cochon ist doch der Bischof, der Jeanne d'Arc verurteilt hat, selber schon lange. Ganz und gar. Und es steht in der Histoire de France. Tout à fait. Ah, da kommt ja unsere lieb Ignace. Der Ignace? Ja, was will der da? Was hat sie? Kennen Sie den Ignace? Nein, ich kenne ihn nicht. Nein, ich kenne ihn nicht. Ich stelle euch vor. Ja, jetzt da gleich. Oh, mit dem Ignace mache ich kein Shishi. Bonjour, Baronin. Bonjour, Pauline. Hoffentlich sagt er nichts. Ignace, lieber Ignace, wie geht's? Mühlhold. Wie geht's im letzten Mal? Wie geht's? Kennen Sie ich? Oh, bist du Stinker? Ja, der Stinker, ich kenne natürlich. Kennst du den Stinker? Gell? Wir kennen uns, Stinker. Ja, Sie haben doch gerade gesagt. Wir haben noch irgendwie das Mittagessen miteinander. Ich hab's ganz vergessen, ja. Natürlich. Und wo haben Sie miteinander gegessen? Beim Bibeln. Beim Tivoli, ja, beim Tivoli. Ja, das Tivoli ist doch ein Restaurant. Wir haben beim Restaurant beim Tivoli gegessen, gell? Wo ist das beim Tivoli? Baronin weiß nicht, wie das Tivoli ist. Ich weiß es auch nicht. Ich kann auch nicht wissen, wie das Tivoli ist. Und wissen wir, das Tivoli ist ein Restaurant Libanais. Wo ist? Was? Ein Restaurant Libanais, Tivoli, et après Tivoli, et encore là, et puis tu es devant le Tivoli, voilà. Der ist nicht ganz geboren. Das Restaurant Bibeln, das existiert doch gar nicht. Oh, es ist mir egal, wo das Restaurant lebt. Ich gehe sowieso nicht in ausländische Geschäfte. Das Wichtigste ist, dass ihr zwei euch kennt. Ja. Muss ich euch den Verlobten von meiner Tochter nicht vorzustellen. Wo ist der? Wer ist das? Der Verlobte von Ihrer Ein Tochter? der Herr de Waldner. Im Hirn, im Tivoli, sind ja Schatz. Jetzt verstehe ich das Restaurant Tivoli. Ich habe Ihnen doch Mittag noch gesagt, der Fiancé ist in der Nachmittag nicht in Näherem. Ja? So, jetzt haben wir Ruhe. Ja, was haben wir denn? Sie sind in Ihren Füßen. Ich hab nichts gemacht. Und noch direkt auf den Händerau. Ja? Jetzt hat er auch noch einen Hähnerau. Dein Mund. Du, ja, der hat richtig, aber wie ein Höhen. Was ist so schlecht, Ich weiß nicht, ob es wichtig ist, aber wenn man einer drauf hat, dann macht es auch nicht weh. Ja. Es muss festlich sein, wenn einer kommt und ab der Fuß! Geht's nicht besser?
merci, Mamsell Pauline, das geht. Ich muss ein paar Schritte machen. Ja, ich nehme an, es wird lange für die Unterschreibung beim Notar mit da. Ah, der Notar, das ist ein exemplärer Notar, der Maître Hamster. Er hat nur einen schweren Geburtsfehler. Aber? Welcher? Ja, wissen Sie das nicht? Der stinkt so aus dem Müll. Man kann und so Aare stinkt und wie. Ja, das wissen wir Das hat einer Esel im anderen lang auch. Oh, das ist schrecklich. Oh, c'est ce tango, begleitet von zwei anderen Personen. Wer ist denn? Das ist eine große Surprise für alle meine Invités. Ganz große Surprise. Und ein Geschenk für unsere Fiancée. Merci. Ich komme, Pauline. Ja, komm mal. Und du, komm mal daher. Haben wir da nicht wenig, dass ich blöd schwätze? Ich habe es gar nicht verstanden, dass Sie so sicher sind. Der Fiancé von der Mamsell Pauline sind und der Ami Intime vom Diven. Ja, es ist fertig zwischen Helene und ich schon 2 Wochen. Ja, so lange schon? Ja, ihr habt doch noch miteinander das Mittagessen. Ja, stinkt. Es ist ich muss kurz. Es ist ein Abschied, es ist ein Abschiedsdeal gewesen. Und jedenfalls, schau auf die andere Seite. Wenn ich sehe, Savillon nicht, dass ihr mich gesehen habt, sie wird schon Regen noch erfahren. Ja, einverstanden. Ja, prima, ja. Ah, da kommt Baroni wieder zurück. Das ist die Surprise. Offendecken! Helene! Nein, Ja, vor was gehen Sie mit rein? Gehen da rein? Kommen rein. So, ich denke, es wird echt voll bei uns. Ihr Mädel, ihr könnt eure Bagage schon hinter ihr auf den Stühlen stellen. Mein Mann, ist das jetzt wieder eine Redensart? Ich bin doch nicht Dienst, meinen. Darf ich Ihnen Herr Gontran de Koppler vorstellen? Ein alter Freund und ein meiner Regisseur. Es freut mich sehr, ich kann es lehren. Und ich wurde nicht vorgestellt. Ich bin mit Bagage. Du hast Sie eine Loge für euch umzuziehen. Du hast ein kleines Toiletteneck. Und du einen Kasten für ihre ganze Kostüm aufzuhängen. Alles ist perfekt. Und du... es ist zu. Schätzele, mach doch gerade den Kehr. Der Schlüssel steckt auf der anderen Seite. Das ist nämlich ein Serviceausgang. Und von da kann euer Dienstmädel direkt in die Küche springen. Dienstmädel? Was für ein Dienstmädel? Wo ist ein Dienstmädel? Ja, sind Sie nicht Femme de Chambre? Nein, ich bin's Hortense. Schwester von der Mamsell Helene Sagira. Hortense. Es tut mir leid, Mamsell Hortense, Entschuldigung. Nicht schlimm. Ich bin's gewöhnt, nicht schade zu leben. Oh. So, Sie schaffen. Ah, d'accord. Mamsell Sagira, kommen Sie gerade mit in den Salon? Das Piano anlegen und schauen, ob alles am Platz ist. Kommen. Das ist der Weg von meinem Regisseur. Gontran? Und der zu spielen? Ja, ich gehe schon, wenn noch Baroni dabei will sein. Kommen. In der Zeit wir uns installieren mit meiner Schwester. In ja, Sie können auch mitkommen, stellen. Ja, ja. Und Pauline, komm auch mit. Ja, wo steckt denn dein Fiancé? Ja, ich weiß es nicht. Er ist vorhin auf der Terrasse, frische Luft schnuppern. Ah, ja, komm alle mit. Also, wenn du mich noch so lang anstellst, wie dein Dienstmädel, Wurstel, ich will da einer loslassen. Ah, was soll ich verstehen mit dem? Ja, ich doch noch ein Liebster. Ein Mann. Du? Ja, du kennst mich noch nicht. Du
Du mit dem Mann? Mein Kopf ist voll Sachen, wo ich noch nie gemacht habe. Das kann nicht so weitergehen. Machst du alle Leute lachen? Hey, pass auf, du verrumpelst ja meinen Rock. Wenn du so umgehst mit einem Mann, fliegst du gleich der erste Tag raus. Ich bin schon drauf gefasst. Der Kosten geht nicht auf. Hey, der Schlüssel von links bis rechts und nicht das Geitel. Nenn ich mich wäre gescheiter? Ich hab's schon probiert. Es geht nicht. Geh mal uns entwei. Sie spüren, es geht nicht. Schluss ist sicher im Gerüst. Oh. Ach, nein, das ist von innen, wenn Sie Züge reden. Mensch. Moment, probieren wir es miteinander. Ja. Jedes auf einer Lied. 1, 2, 3. Herr Mann, im Kasten! Michael! Der Waldner! Ja, was triebst du denn da? Ich hab fest gemacht. Ihn gesperrt den Kasten! Ja, eingesperrt im Kasten. Wissen Sie, manchmal im Leben muss man ein bisschen Einsamkeit haben. Und, wie geht's dir beim letzten Mal? Alles in Butter? Ich habe uns so Angst, mein Herz bubbelt noch. Wahrscheinlich das erste Mal, dass sein Herz für einen Mann bubbelt. Ja, wow. Ich habe echt ein kleiner Spaß gemacht. Ein Peter Spaß, der Hans hat der Kasperl zu spielen. Es ist alles in Ordnung. Ah, der Waldner? Ah, der Kumpel. Du, ja, was triebst denn du da? Aber weißt du, wie da ist, ja. Und wissen Sie, wo wir nicht gefunden haben? Nein. Eingesperrt im Kasten. Mit das Bärenbrettchen. Der spinnt den nächsten Grad. Ja, ich denke weiter, der ist bei Woher kennst du denn die Familie de Pomka, ne? Ja, ich kenne sie schon lange, weißt du. Unsere Familie sind fremd gewesen und Baronin hat mich sozusagen als Kleinkind kennt. Ah bon, das ist jetzt spaßig. Ja, es ist spaßig. Weißt du was, Helene? Weißt du was? Sing nicht in dem Haus, sing nicht. Ah bon, warum? Warum? Da ist Zuck. Da ist noch ein Zuck. Da ist noch ein Zuck. Da ist noch ein Zuck. Überall. Da ist Zuck. Ich freue mich bei der Baronin. Nein. Schätze, macht das nicht, sonst weiss er direkt, dass ich das gesagt habe. Keine Angst, ich schnüff kein Wort von dir. Jetzt rennt er da vor. Ich bin nicht da. Ich bin nicht Komm, da. ich Scherze kommen. Ich bin gespannt, wie dieser entnimmt. Ich freue mich von meiner Schwiegersohn steck. Ah, Madame, sicher ist Durchzug in ihrem Salon. In meinem Salon? Ja, und ich kann nicht singen, wenn man Luftzug, wie man über die Achsel zieht. Mademoiselle Sagira, ich verstehe nicht, was Sie meinen. Kommen Sie gerade mit Norlön? Also nein, Durchzug in meinem Salon, das gibt's nicht. Niemals. Komm, geh nicht. Durchzug, Luftzug. Ich glaub, kein witzig lebt bloß dem Herrn von Michael de Waldner. Bist du allein? Der versteckt uns jetzt. Bist du allein? Ja, du, ja, jetzt kommst du rein. Ja, ich bin dort nüss. Und ich hab den Kirche vom Mann nachgemacht. Ist schön drin, schön. Hey, horisch. Was ist mit dir los? Was spielt sich da hin ab? Ja, liebe Rede, komm, ich sag dir's. Weißt du, es ist schwer zu sagen. Ich heirate hier oben die Tochter von dem Haus. Ich unterschreibe den Vertrag nachher. Nee. Doch. Das ist ja bombisch. Bombisch? Ja, meinst du, wenn die Bombe explodiert? Weißt du was? Ja. Lass mal den aus dem Haus kriegst, so schnell wie möglich, ob sie will oder nicht. Ja, ich weiß noch nicht wie, aber ich werd's versuchen. Ja. Achtung, ich erst. Helene, komm, Genau. Da, nicht da. So eine halbe Stunde, so richtig, Michael. Hast du mich gesagt? Komm, wir sollen schon uns miteinander. Ja, so, wir haben ja uns wieder gefunden. Ah ja, hast du recht. Was verzapft ich denn? Ja, der stimmt mir immer bläder. Oder versteckt der Reps? Sehen Sie, Mademoiselle Sagira, ich habe recht, Kate.
Dort, Sarli, Madame, as bloß kein Liftele. Ah, Herr de Waldner, es ist höchste Zeit gewesen. Ich stelle euch vor. Nein, das ist nicht. Sie kennen sie schon. Komm mit mir. Ja, wie? Ein tote Luft so gehen Sören. Ja. Ich weiß, in welcher Richtung er bloß. Komm. Was fällt denn Ihnen? Ja, was ist da? Was spielt sich da ab? Ja, wissen Sie, Baronin, ich sage jetzt, ich nehme an, es wäre ungeschickt. Was ist ungeschickt? Es wäre ungeschickt, chère Belle-Maman, Sie haben mich doch vorstellen als Ihre zukünftige Schwiegermann, Tochter, ja. Ja, ich weiß. Und du hast doch sicher mich dich vorstellen als meine Frau. Ja, das sind sie doch. Ja, es wäre ungeschickt, hat mir doch gerade der Impresario gesagt, es wäre ungeschickt, so Wächter zu benutzen. Warum? Warum? Weil sie hat eine Lebensaffäre gehabt mit einem Mann und der ist fort und hat sie hochgelassen und ist auf Amerika. Und seither kann sie die Wächter nicht mehr hören wie Fiancé, sonst geht sie in Unmacht, macht sie einen leichten Krise und sogar Selbstmordversuch. Nein! Aha! Simply haben sie uns gewarnt. Ja, das ist der Kontrakuppler, der Impresario. Oh, wie man das gesagt hat. Es beruhigt mich, das zu wissen. Ja, und ich kann nicht noch mehr sagen, aber im heimlichen Dom, kennen wir Dom, komm, ich erzähle es nicht schon wieder. Ja, wie? Ja, warum? Ja, weil das ist die Nächte, das ist Ich glaub, du hast schon vorne. Jetzt muss ich im Waldner noch den Ton wegspielen. Sauber, der ist nicht da. Nein. Sie sind alle hochgegangen und haben mich da ganz allein hochgelassen, ja. Oh, noch der Stinker. Ja, ich bin's im Belaufen, ja. Oh, hat der Mann, da kommt jemand. Ich höre nichts. Nein, ich habe nichts. Kommt der? Ich höre nichts. Oh! Aber es ist logisch, aber Rendezvous. Das ist ein bisschen durchzucken. Aber nicht so viel. Hat's geschält? Jetzt hat's auch noch geschält. Hast du jetzt gehört noch? Ich höre nichts. Oh je. Ja, das ist nicht so genehm. Er hat gerade noch gefällt. Come entrar, General Irigoyen. Que je suis impardonnable, porque je suis en retard. Nein, ça c'est nicht so Voilà. Que de nouveau, Herr Irigoyen. Que veut dire? Antonio. La bouquette, elle est petite, mais la ficelle, là, c'est bien jolie. Oh, un collier, perle, un perquette. Ce n'est rien du tout. C'est une cacatelle à une papiole. Oh, wie schön. Das ist aber nicht notwendig gewesen. Non, rien du tout. Rien du Wenn tout. Sie es erlauben, das ist wirklich geschmackvoll. Ja. General Irigoyen, Herr Ignace de Stinker. Dieu vous prie. Enchanté, Monsieur. Ich bin sehr geehrt. Das ist wirklich eine Pracht, was Sie da gebraucht haben. Ja. So etwas Schönes habe ich noch nie gesehen. C'est rien du tout. C'est une cacatelle à une papiole. Wissen Sie, es ist wertvoll, wenn man zur gleichen Zeit Millionär und galant ist. Und wenn man, es gibt manche Galante, die nicht Millionär sind, und manche Galante, die nicht... Prenez donc une pommele. Was ist das? Pastillas quando io fumare. Ah, fumare, ich rauche doch nicht. Croyez que je le regrette. Name une. Ah, ja, nein, das ist nur für Ihnen Gefallen zu tun. Ja. Que bouillon, grazia. Oh, pardon. En ihr noch Worte? Madame. Darf ich Ihnen einen guten Freund vorstellen? General Miguel Irigoyen. Dieu vous prie. Mademoiselle Hélène est mio invité.
Oh, wissen Sie, General, das Kärtel brauchen wir nicht. Wir sind ja unter uns eine große Familie. Ja, m'est égal. Je suis venu que pour la diva Helen Sagera. Wie Sie meinen, der sagt wenigstens, was denkt. Allez, komm, on a komisches Benehmen, Michael. Ah, Seigneur Venabler, vous êtes invité aussi. Est-ce que vous chantez quelque chose? Und singen? Mais si, puisqu'il est un ténor. Ja, Michael, singen Sie euch? Ja, ein bisschen, ganz klein, ein bisschen, nicht viel. Oh, ich singe und ich spiele Piano. Ja. Ich hab alles in der Hand, das klappt. Da kommt ja der Notar. Das ist Bonjour, Herr Notar. Bonjour, Madame la Baronne Baumgarten. Ich bin der Schreiber vom Notar. Der Notar hat leider nicht selber können kommen und ich komme am Zielplatz. Das Wichtigste ist, dass Sie alle Papiere haben. Es ist ja nur eine kleine Formalität, nicht wahr? Ich, Damen und Herren, Ja. ich lade euch alle in für die Unterschrift. Oh je, der Flügel, ich komm, ich hab noch 2 Friseur zu richten. Komm, der Waldner, komm. Ich komme, ja, es geht noch los. Ja, Moment. Ja, möchtest du euch noch vorne dran stecken? Plutôt bei mir, c'est frische Dinette. Meinst Was macht der Vertraus? Interessiert es dich? du? Ja, es wäre für dich nicht hilfreich, wenn ich jetzt nicht, Komme, Herr de Waldner. Ja. Komme jetzt. Sind Sie nicht der Mann, wie ich ihn morgen angetroffen habe? Doch. Komme jetzt. Komme. Glüdri! Komm! Stehen bleiben! Ja, was lacht der doch? Was haben Sie? Madame, le contrôle springt geschwind los. C'est je Südamerikaner. Machen wir jetzt ein Ende und kommen. Der Herr, wie ist denn war für die Unterschrift? Herr de Waldner, Ja. nehmt den Arm von meiner Tochter und kommen. Hä? Ja, warum, Herr de Waldner? Warum, weil er der Fiancé ist? Fiancé? Oh. So, jetzt haben wir den Salat. Meine Schwester, Hilfe! Ich hab euch doch gesagt, ihr sollt die Wächter Fiancé und so weiter nicht sagen. Und dann haben sie doch gesagt. Ich? Ja, du, wir haben dich doch gesehen, dass du ein Fiancé hier roten und so viel sind wir ganz zufrieden. Oh je, was für ein Skandal. Er hat den Flügel rausgefunden. Oh je, Madre de Dios! Generale Elena! Oh, mi dicono che è malato, che è morto! Olli, Sanja oder Reinkoordinaten, egal was. Revenez à Im Käfer. Sie bist Revenez à moi! ich bloß auf Zirnloch. Warum das? Gehen weg. Oh. Gehen jetzt Ja. Ja, Wir gehen, wir haben einen Vertrag zur Unterschrift geht auf bekommen. Zeitschutz, versteckt sie noch. Ja, wir gehen. Wir müssen jetzt meine Schwester wieder auf Bein bringen. Sie hat immer einen Schwermann um sich und mich nicht kennenlernen. Un clé! Qui l'a un clé? Qu'est-ce que tu le vois là? Un clé! Ein Schlüssel? Clé! Ein Schlüssel? Ja, ich habe einen Schlüssel. So, voilà. Ah, grazie! Ja, vergiss nicht. Ich komme. Ja, was machen wir dann mit dem Schlüssel? Ich will den Schlüssel. Ja, sie blutet ist denn aus. Attends, on va voir si ça fait le même effet! Komme jetzt durch den Wein. Hoppla, kommen alle. Oh, revenez à moi! Revenez à moi! Das ist alles schon immer weiter hoch sind vom De Waldner. Das ist alles immer weiter. Du Tenor!
De Navler, il fait le mariage à la Helena. Es gibt noch ein Wort. Ja, alle die wissen doch, dass der Wagner und Helen Sagera, die schließen doch miteinander. Das weiß Non doch comprendo, Cesa. Antonio, Signor General, che cosa significa Cesa? scese in altafiano, tirare in espagnolo, tire in francese, scese in altafiano. Io non comprendo Cesa. Allora, De Waldner e Helena Sagera tiran congiunto miteinander. Sie ziehen einer, sie riechen einer miteinander. Io non Hassen, comprendo. el amor. Io non sto comprando ces choses-là. Du, Stinger, qu'est-ce que tu disais? Ich hab gemeint, dass das weiß doch jeder, dass Helen Sagera und der Wagner, das ist seine Liebster, das weiß doch jeder. Qu'est-ce que tu Ah, ja. dis? De Navler, il est un amante, è un amoroso. Kann ich nicht wissen, dass es sein Amoroso ist? Verzeih ihm, dann weiß nicht, was sagt. Sag mir la, ich habe verstanden, kleine Rodelas. Was ist, geht's ihr besser? Ich glaube, ich habe dumm gesagt. Ah, Ja. Che volete l'amante della Helena? was will der? Was will er denn? Sind Sie l'amante e l'amoroso? Calmos, General, calmos. Io non sono pas calmos! Calmos. Io mutuierei de Navler! Schon wieder? Ja, volontuez-moi, pourquoi volontuez-moi? Perché io aime la Helena e io non supporto pas avoir un heavenly heart. Comprendo? No problemo, General, no probleme. Wissen Sie, ich nicht mehr wolle Elena. Finito, ich fertig mit der Elena Fortillo. Nehmen Sie mit heim. Ah, Nede Navler, ah, mi amigo. Ja. Ah, che io levo sì. Ja. Muchas gracias, mi amigo. Me bus per un amigo. Vous êtes un Schläger, qui met son as partout papa. Wenn's beliebt, könnte ich jetzt allein bleiben mit der Elena, ich wo du sind, wenn sie wieder aufwacht. Sì, comprendo. Gracias, amigo. Amigo, da hinter bei uns. Sì. Auch das, wenn's beliebt. Helen! Schätzele, Helen. Ich bin. Meiner Leben. Weich, ich bin an allem schuld. Ich will dich nicht mehr hören. Du bist abscheulich. Und mein Schätzele, mein Reddele, mein Miesele, mein Dievele. Der noch ist alles wahr. Der Hochzeitsvertrag ist deiner. Ja, es ist meiner. Ach, steht's noch? Oh, mein Herzele, mein Du bist Dievele. ein feiger was. Mein Dievele, mein Herzele, mein Dievele. Mein Dievele. Ich bin nicht mit den Dieven. Oh. Und ich weiß jetzt, was mir übrig bleibt. Was denn? Weißt du, was ich dir versprochen habe? Adieu und leb glücklich ohne mich. Nein, machst du mir doch das nicht mal in einem fremden Haus? Das wird ja mein letzter Plaisir, da in deinem zukünftigen Haus zu sterben. Dievele, mach mir das nicht, weißt du? Wenn du tot bist, kann ich das nicht selber explizieren. Nein, mach mir das nicht. Mach mir das. Erklärt dich. Ja, aber die Sache ist ja so, die Sache ist ja so, ich will nur jetzt noch da hinten sein. Ich komm. Voilà. Du bist noch nicht Kirot, mein Mann. Ich freue mich, dass die ganze Zeit wählen mit mir. Sind am Beton. Unsere lebt überhaupt unsere Leben noch. Ja, natürlich lebt unsere Leben für immer, für die Ewigkeit. Du darfst ja heiraten. Ja, das macht doch nichts. Weißt, Schätzele, was die Linkshand macht, brauchst du ja die Rechte nicht zu wissen. Oder? Auf einer Seite kann ich heiraten und auf der anderen Seite kann ich dich leben. Ja, kann das sein? Ja, ganz sogar, das kann sein. Oh, der Leer.
Der Komödiant. Oh, mein Herzle, mein Diebele. Oh, Miki. Der noch geht unsere Leben wieder. Ja, unsere Leben. Vorher. Wie immer. Aber der Bouquet gibt mir eine gute Idee. Siehst du, die Blumen machen mich an unsere schönen Zeiten denken. Weißt du noch, wir zwei auf der Mutter? Ja, ich weiß noch. Wir zwei, halber nackt, in der Modeblümle, gekribbelt von der Marguerite. Oh, ist das schön. Oh ja. Oh, ist das schön. Und Kornarle, wie unser Lehn in die Unterwäsche geschnupft. Was machst du denn? Was hast du da gemacht? Jetzt hättest du mir auch noch nie gemacht. Nein, Helene, das geht doch nicht. Helene, es geht nicht. Es kribbelt, das kratzt. Ich vertrau's nicht. Ich schwör, genervt der Tisch, der hat wieder Blick. Hol mir noch raus, wenn es belebt. Ich vertrau's nicht mehr. Alle. Sieh die aus? Hä? Ja, und die Leute da hinten? Keine Angst, ich schläß. Sie haben schon Zeug gemacht, für mich umwechseln. Ja. Hey, Ja, und sonst aber, wie da sitzen? bis jetzt hast du dich noch nicht genährt, für dich auszusehen von mir. Ich hol's nicht mehr aus. Helf mir, ich hol's nicht mehr. Es kribbelt, das kratzt. Oh. Sieh die aus, die Voyeurs, du hast schon anderes Dings gesehen, nicht wahr? Ja, wie soll ich an? Wenn die Damen da im Publikum stehen, gehen das keine Bälle. Diesmal, Männle, habe ich dich in den Zong. Ich hol's nicht mehr aus. Die hast mir auch noch losgezogen. Da ist hart nicht der, wie man hinsteckt hast. Bring mir nicht da. Der Kornar hast du auf dem Herz gehabt. Hat's nicht gerade, hast du ein wenig wieder runtergerutscht. Noch besser, ne? Was sagst du? Cracker? Ja. Oh ja. Hopp schnell. Komm. Ich stehe jetzt da. Komm schnell. Aber schnell bis letzte Mal. Nicht so laut. Hopp schnell. Komm, wir machen wie zeigen wir uns. Skandal! Und noch unter meinem Dach! Verschwinde von meiner Arme! Es ist alles verbrochen! Madame, es ist nicht, was ich meine. Es ist nicht, was ich meine. Donna Brera! Che volò? Domana! Je vous tuerai! Tu